Samichlaus, du alter Mann, hast schon gewusst, Just Two ist wieder da. Heute mit einem neuen Commentary am Start. Und das ist besser als dein weißer Bart. Jetzt hock keiner, erzähl's dem Schmutzli und allen anderen Mannen. Und den Kindern, die COD-süchtig sind. Darum Likes und Dues favorisieren, sonst lassen wir dich eiskalt vom Schmutzli kastrieren. Salut miteinander, Mr. J am Mic. Heute wieder mit einem Commentary. Wir haben uns überlegt, mal ein bisschen etwas Neues fürs Intro. Ist uns das Samichlaus-Sprüchli schnell auf die Schnelle eingefallen. Und ja, noch schnell zum Hintergrundvideo, bevor ich zu meinen Themen komme. Wie versprochen, ein Gameplay wieder vom Rufus, Search and Destroy 17:2 auf der Map Turbine. Und ja, zu meiner Liste, die ich gemacht habe, als Allererstes natürlich Dankeschön für die Feedbacks. Wir haben ja gefragt wegen dem zweiten Kanal, sollen wir einen zweiten Kanal machen, wenn wir neue Gameplays aufladen von anderen Games. Und wir haben uns jetzt entschieden, etwa, wir machen keinen zweiten Kanal, wir schauen einfach, dass wir es wirklich abtrennen, damit die, die wirklich nur daran interessiert sind, COD-Videos zu sehen, also Gameplays, Commentaries, dass die nicht irgendwie benachteiligt werden, dass sie einfach immer einen schnellen Zugriff haben auf unserem Kanal, und dort werden wir es einfach ein bisschen rastern. Darum nochmal Dankeschön für die Feedbacks und ja, wir werden noch schauen, was für Games noch echt könnten dazukommen, oder natürlich sind wir für alles offen, da nochmal ein Ansporn für euch. Wenn ihr wirklich ein Game habt, wo ihr denkt, ich weiss nicht, soll ich es kaufen, soll ich es nicht kaufen, vielleicht haben wir es ja schon, der Rufus oder ich, und dann machen wir gerne mal ein, zwei Commentaries oder wir tun da vielleicht mal ein Game vorstellen und machen nicht einmal Let's Plays oder online, einfach wenn ihr wollt wissen, wie das Game so ist. Wenn wir es haben, machen wir es natürlich sehr gerne. Ja, gemäss Sprüchli zu meinem zweiten Thema, es ist jetzt dann Weihnachten, Neujahr. Wie wir es alle kennen, sind wir da immer recht beschäftigt. Weihnachtsessen mit den Eltern oder mit dem Geschäft, go arbeiten, go schlitteln, go Guetzli backen, go weiss nicht was, irgendwelche Schneebällen machen. Wir werden, denke ich mal, eher ein bisschen inaktiver werden, bis sicher Anfangs Neujahr. Und eben nicht wundern, wenn wir dann plötzlich ein bisschen weniger Videos auf dem Kanal haben. Wir probieren einfach mal 1 bis 2 Videos pro Woche können aufzuladen. Das haben wir uns vorgenommen. Und vielleicht halt, wenn wir mehr Zeit haben, kommt halt ein Video mehr dazu. Einfach nicht erschrecken, wenn vielleicht mal auch eine Woche kein Video kommt. Aber wir melden uns sicher, vielleicht ein kurzes Commentary, wenn es halt nicht wird länger. Ja, der Rufus und ich haben heute natürlich wieder ein bisschen geschnurrt und im Verlauf des Tages haben wir den Rufus, hey du, Che, ich habe die 100 plus Videos gar nicht mehr gesehen. Und mich hat schon Wunder genommen. Ich mir denke, mal, das sind doch verdammte Viecher. Nachher sagt er, ja weißt du, die machen vielleicht 40 Kills mit der Waffe und der Rest ist Abschussserie. Wenn ich sage, ja, komm, ich gehe auch mal wieder ein bisschen nachschauen und habe angefangen zu erzählen. Und er hat schon recht. Die Leute machen 106 Kills, sterben zweimal. Natürlich hat es gewisse Skills oder sind es schlechte Gegner. Aber es hat doch viel mehr Skill, wenn einer wirklich 70 Kill mit der Waffe macht und der Rest 40 sind vielleicht mit der Abschusserei. Natürlich muss man dort wieder unterscheiden, ist einer, der rusht, oder ist einer, der ihn ein bisschen campet. Dort gibt's nachher auch wieder Qualität vom Gameplay. Und das führt nachher auch dazu, was macht eigentlich ein Kanalbesitzer, einer, der kommentiert, eigentlich erfolgreich? Sind's jetzt wirklich die Videos oder ist das, was er sagt? Und ab und zu sehe ich auf dem YouTube wirklich beides. Ein guter Kommentator mit gutem Spiel und ein schlechter Kommentator mit schlechtem Spiel. Und für mich ist ein schlechter Kommentator wirklich einer, der demotivierend dort sitzt und einfach labert. Also, ja, alle miteinander, jetzt da wieder ein Gameplay. Was ist's? Ja, ihr wisst es, ihr seht es in der Beschreibung. Und ja. Ja, ist gut, ich komme grad. Da muss ich ernsthaft sagen, da kommt mir im Fall das Kötzli auf, wenn ich so Leute höre. Weil ich frage mich, wie schaffen die, 500 Abonnenten zu haben und sind die ganze Zeit, jedes Video, einfach demotiviert. Einfach wirklich nichts anderes. Und für mich oder für uns ist es eigentlich ganz wichtig, dass wir eigentlich den Draht zu euch haben. Also nicht, dass wir zusammen gehen Enten füttern und zusammen Händchen haben und miteinander irgendwie gehen Blümchen pflücken, aber dass wir alle miteinander Spass haben. Wir haben Spass daran, das Zeug zu kommentieren, natürlich auch zu zocken. Und wir wollen auch, dass ihr Spass daran habt, uns zuzuhören und das Zeug anschaut. Sonst macht das Ganze auch keinen Sinn, oder? Ja, ihr merkt es, es wird recht philosophisch, denke ich mir schon fast. Darum, ich schweife ein bisschen ab, aber wenn ihr irgendwelche Meinungen habt oder nicht einverstanden sind, was ich da gerade gesagt habe, dann schreibt es in die Kommentare. Finde ich eigentlich immer spannend, wenn wir so über ein Thema könnt miteinander reden. Das ist eben der Draht, den ich auch meine, wo wir miteinander über das Zeug reden. Und natürlich, wenn ihr nicht einverstanden sind, dann können wir ja gerne mal demotivierend ein paar Videos machen. Nein, Scherz beiseite. Dann sehen wir auch wirklich, was ihr wollt sehen, was ihr eigentlich denkt. Und so können wir unseren Kanal auch ein bisschen an euch anpassen. So, genug rumgenörgelt und rumgestempelt. Jetzt habe ich das Thema abgehakt. Wir wollen uns eigentlich entschuldigen. Wir haben ja versprochen gehabt, dass am Montag die erste Folge Diamonds Are Forever rauskommt. Aber wir hinken wirklich am Zeitplan hinten drin. Es geht doch länger, als wir gedacht haben, all die Waffen auf Diamant zu bringen. Wir sind zwar nicht schlecht dran, der Aufsatz Sniper ist in der Hälfte von der Pistole. Ich habe die Shotguns, die MPs sind auch bald gemacht und das Schild, ballistische Messer, Armbrust und das taktische Messer sind auch gemacht. Aber eben, es braucht noch genug Zeit. Ja, und sobald wir diese Kategorie abgeschlossen haben, kommt die Serie auf unseren Kanal und bis dann müsst ihr euch halt einfach ein bisschen gedulden. Wenn ihr natürlich etwas anderes habt, wo ihr wollt sehen, wo ihr Fragen habt, einfach fragen, wir schauen es an und dort natürlich ein Commentary, ein Video mit Tipps und Tricks posten. Ja, wir haben es alle gesehen, das YouTube-Design hat sich mal wieder geändert. Also nicht der Kanal selber, sondern einfach die Startseiten und all die Features, die halt können aufgegriffen werden. Plus noch, wenn wir in die Subbox gehen und nur die Uploads wollen anschauen, es ist trotzdem recht unübersichtlich, also wirklich schlecht. Und das führt auch dazu, dass wir viel verpassen von anderen Kanälen. Und dann müssen wir uns einfach entschuldigen, wenn wir vielleicht nicht mehr so aktiv sind, weil wir es einfach vielleicht nicht sehen. Und für euch natürlich, wenn ihr es nicht wollt verpassen, was wir posten oder so, wir haben natürlich schon von Anfang an Facebook oder Twitter, könnt ihr natürlich dort schnell uns annehmen, liken und dann sehen ihr es auch dort. Wenn wir etwas Neues postet auf YouTube, tun wir das natürlich auch auf Facebook und Twitter aufschreiben. Hoffen wir, wir vergessen es nicht natürlich, aber dann sind ihr sicher immer auf dem Laufenden. So, das Video ist jetzt dann bald fertig, da muss ich jetzt langsam auch zum Schluss kommen. Wir bedanken uns natürlich ganz herzlich, wie immer, bei den neuen Abonnenten. Ich hoffe, ihr habt Spass dran. Und natürlich auch bei den Alten. Finde ich cool, es macht wirklich Spass mit euch. Wir haben immer Freude dran, wie beim ersten Tag. Und darum wünsche ich euch eigentlich eine schöne Woche. Macht's gut. Für die, die weggehen, schöne Weihnachten, schönes neues Jahr, geniessen es. Und man hört sich im nächsten Commentary oder im nächsten Jahr. Darum von mir aus und vom Ruf aus alles Gute, schöne Festtage, habt's gut, schöne zusammen. Peace und out.